Servus zusammen, wieder schauen wir uns den Works 390 Akkubohrhammer an. Ich habe den vor langer Zeit aufgenommen, leider habe ich nicht alle Aufnahmen gefunden, deswegen kann ich nicht alles zeigen, aber Vibrationstest und Bohrtest kann ich auch zeigen. Also Vibrationen haben wir um die 120 Meter pro Sekunde, Maximum gemessen, 112, Entschuldigung, und das ist relativ viel. Schauen wir uns nun den Bohrtest an. Ich blende doch dann kurz die Zeiten ein und am Ende schauen wir uns natürlich den Vergleich an und wie er sich schlägt gegen die anderen. Also im Prinzip finde ich ihn sehr leicht, er wiegt ungefähr 1,2 Kilo, ein bisschen mehr. Er ist relativ kompakt, das gefällt mir, hat anscheinend nur 1,2 Joule und 5000 Schläge pro Minute. Trotzdem schlägt er sich relativ gut und ist gar nicht so viel schlechter als der andere Works, der mit 2 Joule angegeben ist oder mit 1,7, bin mir nicht ganz sicher auswendig. Das heißt, er schlägt sich sehr, sehr gut, muss ich sagen, für die Größe und für den Preis. Also macht er wirklich ganz gut. Da seht ihr jetzt den 20er sollte es sein. Ihr seht, Vibrationen sind in Ordnung, also in Ordnung, ein bisschen höher, aber nicht allzu hoch. Es geht noch. Und ja, also die Zeiten blende nachher ein. Das ist 16er mm, 16 mm. Das macht er ganz gut, die kleineren Größen. In den meisten Fällen baut man nicht so große Löcher. Wenn man dann viele große Löcher braucht, was anderes. Das machen eher die Professionellen. Daheim reicht so ein Bohrhammer oder der kleine Einhell oder jeglicher anderer kleiner Bohrhammer, der wirklich ein richtiger Bohrhammer ist, reicht für die meisten Aufgaben locker aus. Wenn man nicht 30 Löcher am Tag bohrt, ist es sehr wurscht, welchen man nimmt. Hauptsache man ist in dem Akkusystem oder man will in dem Akkusystem sein. Von daher, aber natürlich will man ja vergleichen und ist auch wichtig. Deswegen schauen wir uns gleich einmal die Zeiten an. Und ja, das ist eben ganz wichtig, dass man das dann vergleichen kann und sieht, welcher ist besser, welcher ist schlecht. So hat er höhere Vibrationen als der Einhell, als die kleinen Einhell, aber dafür ist er deutlich schneller und so weiter und so fort. Von daher muss man das wirklich selbst entscheiden und eben ganz wichtiger Faktor, in welchem System ist man oder will man sein. Das ist eigentlich Hauptentscheidungsfaktor. Ich finde beim Bohrhammer ist wirklich, verwendet man nicht wirklich allzu oft. Wenn man öfter verwendet, natürlich sind die Tests dann super, aber seltener ist okay. So, wie ich schon gesagt habe, von den Bohrzeiten schlägt er sich deutlich besser als die Einhell, als die kleinen Einhells. Das heißt, ich weiß nicht wieso, beim Sechser hat er womit relativ lange gebraucht, länger als der kleine Einhell, viel länger als der kleine oder als der große Works-Bruder 381. Aber seht, je weiter rechts man geht, desto mehr holt Works auf, der große. Aber im Prinzip unterscheiden die sich nicht extrem viel, komischerweise. Beim Sechser, riesiger Unterschied. Nachher wird es immer weniger. Seht, 16er kaum, 20er sogar wirklich sehr wenig und 24 mm ist auch kein riesiger Unterschied. Eine Sekunde länger pro Zentimeter ist halt natürlich nicht wenig, sind ungefähr 10%, aber ich meine, eigentlich sollte große Works viel schneller sein. Was wichtig ist auf jeden Fall, der ist deutlich stärker als die Einhells, obwohl er leichter ist. Und, aber dafür hat er höhere Vibrationen, das schauen wir uns dann nachher an, aber von der Geschwindigkeit her, für die Größe, für den Preis, finde ich wirklich ganz gut, muss man wirklich sagen. Natürlich kein Vergleich zum Bosch Universal Hammer oder zu Hilti oder zum 1820er. Das ist natürlich bei den großen Durchmessern ein riesiger Unterschied, aber trotzdem muss man sagen, sehr schön und für die meisten bei Botten schon 24er Loch daheim oder 20er relativ selten. Wenn man es macht, dann macht man halt ein paar, da ist wurscht, welchen man nimmt. Aber zum Vergleich wirklich ganz gut im Vergleich zu die Einheits. Ich habe gedacht, das ist sehr ähnlich, aber ist doch ein großer Unterschied. Dann nochmal kurz die technischen Daten. Ich meine, Lautstärke brauche ich gar nicht messen. Wenn man dann mit dem bohrt, seien alle extrem laut. Zum Holzbohren würde ich nicht empfehlen oder zum Verschrauben. Das Drehzahl zu hoch, die Leistung zu schwach. Also kann ich keinen einzigen Bohrhammer empfehlen. Im Notfall kann man es machen, aber im Prinzip unterscheiden die sich, würde ich sagen, schon teilweise. Aber ganz ehrlich, wer einen Bohrhammer hat, der hat einen Akkuschrauber, glaube ich. Weil das erste, was man sich holt, ist wirklich ein Akkuschrauber oder anderes Werkzeug. Bohrhammer tut man nicht so oft holen, weil man eben doch eher selten verwendet, aber ist wurscht. 900 ist die Drehzahl, 5000 Schlag, 1,2 Joule, heißt nur 6000 Joule pro Minute. Für das schlägt es sich extrem gut, wie schon gesagt, ist relativ kompakt, sehr leicht. Preis 88, ist definitiv teurer als ist definitiv ein bisschen teurer als die Einheit, aber ist auch viel stärker, mehr Vibrationen, aber ich finde den vom Preis her sehr, sehr gut. Als Akkubohrhammer gefällt mir wirklich gut. Auch der Bosch ist sehr gut positioniert. Der Bosch ist wirklich top für den Preis.
aber 112 Meter pro Sekunde Vibration ist dann eben viel höher als bei den Einhells. Einhell habe ich gar nicht gemessen, sehe ich grad. Okay, das sehe ich grad. Bei den Einhells habe ich's gar nicht gemessen. Ich meine, viel höher am 1820er, also niedriger als am 1820er. Ich habe mir gedacht, dass ich Einhell gemessen habe und wenig war, aber jetzt habe ich was verwechselt. Also muss ich noch mal alles zurücknehmen. Einhell habe ich leider gar nicht gemessen, da habe ich das noch nicht gehabt oder weiß nicht genau. Zu der Zeit habe ich das Vibrationsmessgerät nicht gehabt, leider. Aber ich würde sagen, das soll relativ ähnlich sein. Also Einhell vibriert auch genug. Aber ich sehe jetzt viel höhere Drehzahl und viel höhere Schlagzahl bei Einhell. Trotzdem ist der Works besser. Heißt, Einhell muss immer lügen oder Works tut sein Werkzeug unterschätzen oder Einhell überschätzen. Ich weiß es nicht, wer was macht. Aber wie schon gesagt, also Fazit kann ich wirklich sagen, man muss nicht den großen nehmen. Vibrationen sind auf jeden Fall in Ordnung, mehr als in Ordnung. Vibrationen vom anderen sind viel besser. Wenn man regelmäßig verwendet, würde ich auf jeden Fall die 40 €, 30 € zuzahlen für den großen, wenn man es wirklich plant, regelmäßig zu verwenden. Sonst, wer Worksystem ist, nimmt den kleinen, ist wirklich top. Kann ich nichts dagegen sagen. Sehr, sehr schöner Bohrhammer für das Geld, kompakt. Bisschen Vibration ist der Nachteil, sonst reicht die Leistung für alle Mal. Und alle Bohrhammer sind unten verlinkt. Wenn ihr es über Amazon bestellen wollt, würde ich euch genau unterstützen. Vielen Dank, wenn ihr das macht. Vielen Dank, wenn ihr das schaut. Kommentar da lässt, Daumen nach oben. Servus, danke, bis zum nächsten Video und ciao.